Hallo liebe Zuschauer, und ihr habt schon wieder Montag. Ja, so schnell geht es. Hier auf Koh Samui bläst es ganz gut. Ihr seht es gerade hier im Hintergrund. Die Aufnahme, die habe ich jetzt wohl schon am Samstag gemacht. Das Wetter ist momentan sehr wechselhaft, muss ich sagen. Wir haben sehr viel Wind in den letzten Tagen gehabt. Hier und da haben wir schon mal einen Regenschauer, also so richtig, dass also hier der Boden mal durchfeucht wird, ist also nicht gegeben. Ist also noch immer trocken, also Regen könnten wir noch immer mal gut gebrauchen, aber kein Nieselregen, das ist ja nichts. Auch die Wasserfälle, die sind noch sehr bescheiden, fast gar kein Wasser ist da drin im Moment. Wenn man auf der Wetterkarte schaut, dann sieht man, dass der Wind also von Westen kommt, also vom Indischen Ozean. Und dann stauen sich da an der Westküste von Thailand die ganzen Regenwolken. Und ich schätze, da regnet es am meisten. Und dann zieht das dann übers Festland und dann kommt es dann bei uns an, vereinzelt kriegen wir dann davon ein bisschen Regen mit. Von den Temperaturen haben wir weitgehend immer so um die 30 Grad, auch schon mal 32 Grad, die sind angenehm, also frieren braucht man nicht. Wenn man so auf dem Meer schaut, gestern war es also ziemlich raff auf dem Meer, da wollte ich also gar nicht mit dem Speedboot unterwegs sein. Wir fahren ja immer die Speedboats zum Nationalpark rüber. Da denke ich auch manchmal, da musst du also eine Kotztüte dabei haben, wie die da über die Wellen springen. Also das zum Thema hier, zum Wetter. Ja, dann ein Thema, was ich schon kenne seit fast 10 Jahren, das ist die Müllentsorgung hier auf Koh Samui. Die ist ja bescheiden, sage ich mal. Wir haben ja vor über 10 Jahren hier eine Müllverbrennungsanlage bekommen. Ich weiß jetzt nicht, die Koreaner, die gebaut haben. Da war eine Verbrennungsanlage, die sollte auch Strom produzieren und die ist nie in Gang gesetzt worden. Die ist also nicht reparierbar, sage ich mal, wahrscheinlich eine Fehlkonstruktion, keine Ahnung. Jedenfalls der Müll hat sich da über die Laufe der Jahre gestapelt und es sind jetzt Anwohner, die beschweren sich darüber, über den Gestank und auch wegen der Vergiftung. Nämlich 10 Brunnen sind in der Umgebung schon kontaminiert, also das Trinkwasser kann man nicht mehr aus dem Brunnen gebrauchen. Wir haben ja auch hier unten einen Brunnen, die sind so, also hier sind sie 80 Meter tief. Da ist dann also schon einiges schief gegangen, muss man sagen, und laut Berichten liegen da noch 200 Tonnen Müll. Ja, das Ganze ist ja ein Fass ohne Boden. Jeden Tag kommen da 150 Tonnen Abfall noch dazu. Ich habe da schon mal ein paar Filme drüber gemacht, die kann ich mal hier verlinken. Man hat die alten Berge einfach mit Folie abgedeckt. Das wird ja auch in Deutschland so gehandhabt. Die haben also Löcher ausgebuddelt, da auch Folie reingetan und den ganzen Müll dann da rein. In den letzten Jahren hatten sie es dann so gemacht, dass dann sortiert wurde und dann wurde das mit einer speziellen Fähre und den Trucks ja aufs Festland gebracht zur Müllverbrennungsanlage. Aber das reicht anscheinend nicht aus, sonst hätten sich ja jetzt die Anwohner da nicht beschwert. Jetzt hat auch der Government vom Festland sich eingeschaltet und ich muss hier mal auf den Zettel gucken. Und der hat am 18. hat er denen hier ein Ultimatum gestellt, den Bürgermeister, dass innerhalb von 180 Tagen das erledigt sein muss. Man sagt aber hier, das geht gar nicht. Also das höre ich schon über die ganzen Jahre. Hier ist eine ganz starke Lobby, die auch gutes Geld daran verdient, an dem ganzen Müll, im wahrsten Sinne des Wortes. Also da tut sich ja jetzt hier was im Hintergrund. Das wäre ja auch sinnvoll, wenn wir hier wirklich eine funktionierende Müllverbrennungsanlage drauf hätten auf der Insel, die Strom produziert. Wir sind hier abhängig vom Stromkabel zum Festland, was ja ab und zu mal ja auch gekappt wird. Letzte Mal ist das durch die Marine und deren falsche Ankerung des Kriegsschiffes, ich weiß nicht mal wie das hieß, jedenfalls haben sie das Stromkabel durchgerissen und da war dann also wieder Notstand hier auf Samui. Wäre also sehr schön, wenn wir hier ein bisschen autonom leben könnten, mit einer Müllverbrennungsanlage Strom produzieren und dann wäre das
Problem eigentlich in den Griff zu bringen. So, das ist also wirklich ein sehr großes Problem. Bin mal gespannt, ob die 180 Tage was bewirken. Dann was für diejenigen, die in Hongkong wohnen. Die Airline hier, die Bangkok Air, hat jetzt den Flugbetrieb wieder aufgenommen von Samui nach Bangkok. Das war ja jetzt 3 Jahre außer Betrieb gewesen in der Covid-Zeit. Da tut sich also jetzt wieder was. Also wenn man von nach unten hochkommt, also von Australien, Neuseeland und dann in Hongkong Zwischenstation macht, dann kann man also von da aus direkt nach Samui fliegen und nicht über Bangkok. Ja, das Wochenende ist hinter euch. Ihr habt gesehen, ihr habt schon 2 Filme gesehen. Und ich hatte ja in den letzten News erzählt, dass jetzt jeden Tag ein Film kommt. Wir haben also gut vorgearbeitet, die Wienert und ich. Nochmal ein Dankeschön von hier aus an Wienert, die macht das hervorragend, muss ich sagen. Wir haben jetzt eine kleine Änderung vorgenommen. Ich hatte dir ja letzten Montag mal den Stundenplan durchgegeben, sage ich mal. Jetzt ist es also so, montags wie heute, da kommen die News, Wetterbericht und was hier auf der Insel los ist, Bullet Points, dann auch von meinem Kanal, was da ist. Wenn da Kommentare reinkommen, die sich wiederholen, dann kann ich also hier sehr gerne beantworten. Dienstag ist Einkaufen angesagt. Ich hatte ja eigentlich gedacht, wir machen einen Film einkaufen und kochen, aber das wäre über eine halbe Stunde. Da habe ich mir also gewundert, dass man also schon eine Zeit braucht, bis man alles eingekauft hat. Und es wurde auch die Anmerkung gebracht, es wäre ja schön, wenn wir euch so detailliert mitnehmen würden in den Frischmarkt, hier in den thailändischen Markt. Wir gehen ja auch im Shoppingcenter, in der Makro gehen wir unsere Dinge holen. Da haben wir jetzt also 2 Filme rausgemacht. Wir machen Dienstag das Einkaufen und Mittwoch ist dann das Kochen, was von der Wienert gemacht wird. Und Donnerstag kommen dann die News von Thailand. Und wenn wir haben, einen Oma-Film kommt dann auch wieder dabei am Donnerstag. Und Freitag, dann haben wir hier den Garten. Da hat sich mittlerweile schon einiges getan. Wir sind also schon in Vorproduktion gegangen. Das kommt am nächsten Freitag, fängt das an. Die Wienert hat da einige Samen eingepflanzt und die wachsen ganz gut. Dann kommt Samstag Auswandern. Da habe ich jetzt also auch schon den Film fertig gemacht. Da erwarte ich auch viele Kommentare, wo ich darauf eingehen kann. Ich habe also heute zum Beispiel auch einen Anruf gekriegt. Da ging es also darum, wenn man nach hier kommt, nach Samui, um hier zu leben, wegen den Krankenhäusern, dass man hier keine Herzoperationen machen kann und keine Bypässe also und auch keine Stents einsetzen kann. Das geht also nur in Surat Thani oder man geht zu den Privatkrankenhäusern und die schicken einen wieder nach Bangkok. Und da werden aber manche Versicherungen nicht mitspielen, weil die Transportkosten dann zu hoch sind. Aber da gehe ich gesondert drauf ein. Ja, und dann haben wir Sonntag, da kommen so die allgemeinen Filme. Ja, mit dem Samstag, da wird ja also vielleicht 3 oder 4 4 Samstage sein, dann ist das vorbei. Und dann kommen wieder unsere alltäglichen Videos, was wir hier erleben, wenn ich mit Wienert mal rausgehe. Heute Abend gehen wir zum Beispiel raus, da werde ich wohl mal die Kamera mitnehmen, Nachtleben in Chaweng. Die 2 Frauen, die haben mich eingeladen, die Nachbarin, die Wipperat und die Wienert, die soll ich begleiten und ich bin der Fahrdienst, da werden die 2 wieder Spaß haben. Solche Filme kommen dann rein und natürlich Reisen. So, zum Stichwort Reisen. Gestern konnten wir endlich auch das Hotel oder die Unterkunft buchen in Koh Chang. Wir sind also vom 3. Januar bis zum 3. Februar auf Koh Chang. Wenn jemand zu der Zeit auch da ist, kann er sich gerne melden. Können wir alle mal zusammen ein Bierchen trinken. Der Nachbar von mir, der das also auch vermittelt hat, so ein bisschen, der Daniel, der ist auch da. Da können wir also mal einen schönen Abend verbringen und ein paar Bierchen trinken.
Also das ist auch schon in den Gänge. Dann wollten wir eigentlich die Fähre buchen schon, die Seahorse, von hier aus von Samui nach Rayong. Da hat die Winand aber gelesen, die wird momentan noch renoviert. Die ist also nicht auf dem Wasser. Also hier im Fährbetrieb, da müssen wir also noch ein bisschen warten. Dann können wir das nämlich auch schon buchen. Und die Übernachtung in Rayong, da wollen wir ja 2 Tage bleiben, bei meinen Freunden, bei Michael. Und dann fahren wir ja anschließend nach Udon Thani, wo wir gut 1 Monat sind, Weihnachten und Silvester, wo ich mit der Winand da bin und mit ihrem Sohn. So, das soll es gewesen sein. Es würde mich freuen, wenn ihr den Daumen nach oben bringt bei den jetzigen Filmen. Es ist schon ein Haufen Arbeit, jeden Tag einen Film zu drehen und auch der ein bisschen interessant ist. Und bis zum Ende gucken. Ich habe es ja auch nicht zu lang gemacht, so 15 Minuten um den Schnitt maximal, damit man das auch zum Frühstück genießen kann. Alles Gute von Koh Samui aus, bis zum nächsten Mal. Tschüss.